So, wie schaut's unten aus? Da steht noch alles. Relativ. Changing position. Your units are under attack. Was, wir werden angegriffen, wo? Oh, Stuck. Scheiße, der hat uns grad alles kaputt gemacht. Der bricht über die linke Seite einer. Ach, da is auch noch einer. Scheiße. Auf was schießt der? Oh, Großoffensive. Ich glaub mal, wir müssen uns zurückziehen. Buam, zurück. Auf den Hügel auf. Scheiße, da kommen se auch noch. Orders, Commander. Soldier ready. Destination clear. So, der mal weg da. Changing position. Oh, unten. Unten stehen wir richtig unter Beschuss. Your orders, Commander. Und oben schaut auch grad knusprig aus. Aber da hätten wir noch ein Ding, ein Panther. Gut, da war ein Panther. Scheiße, den haben wir wieder kaputt geschossen. Rifleman at your service, sir. Kill those Krauts. Wenn wir den beschädigen könnten, ja, dann mal nicht. Soldier ready. Understood, sir. Orders, Commander. Kill those Krauts. Können wir den? Ja, den können wir nicht beschädigen. Ja, ich würd mal sagen, wir müssen uns jetzt dann da zurückziehen. Understood, sir. Pass auf, haben wir den? Ja, wir haben keine Dinger beschädigt, eh, keine Panzer. Und nochmal den Heini noch. Was treiben denn Sie da? Buam, da bleiben. Position halten. Your units are under attack. Ja, ich weiß nicht, sollen wir uns schon zurückziehen? Oder wollen wir noch ein bisschen warten, bis wir noch einen weiteren Panther erobern? Kann natürlich auch ein Fehler sein. Here I am, Commander. What now, sir? Tja, was jetzt? Your units are under attack. Pass auf, wir hauen ab. Ich würd sagen, wir hauen ab. Auf wieder. Wir müssen uns dringend zurückziehen, weil sonst, glaub ich, hauen sie uns die Hucke voll. What now, sir? Das kommt auch mit. Changing position. Alle um da. Lauft um euer Leben. Ist genauso. Your units are under attack. Weil sonst seid's alle des Todes. Changing position. Oh, da schau her, wie's da kommen. Oh, mit drei Stück. So, unsere Panzer sind da. Ja, fahrt alles über den Haufen. Oh, übberall nur noch Deitsche. Bloody Kraut. Es schaut net gut aus. Gonna die. Ich hoff, die kemmen net noch do Dorf, jetzt, dann, glaub ich, hat's uns aber. Get him. Und normalerweise sollt jetzt dann e Zwischensequenz kemmen. Your units are under attack. Und es sollt normal Verstärkung eintreffe. Wenn ich mich net täusch. Ja, genau. Kommt schon. Reinforcements have arrived. Was haben wir gekriegt? Drei Panzer? Das is alles. So, neue Sekundäraufgabe. Säubern Sie die Stadt. Genau, jetzt haben wir's grad verloren. Und jetzt müssen wir's zurückerobern. Da haben wir e bissel was gekriegt. Was haben wir denn da? Bazooka-Kämpfer. Schützen und MG-Schützen. Und drei Sherman. Ja, man weiß ja, der Sherman hält net besonders viel aus. Was treiben denn Sie da? Ready, sir. Soldier ready. Können wir vielleicht den so zerstören, dass wir ihn erobern können? Waiting for your orders. Oh, da war der Stuck. So, der Panther kommt. Au. Gut. Any orders? Unten müssen wir aufpassen, da waren noch einige Stuck, genau, da ist noch einer. Cover me. Wipe 'em out. Jetzt komm. Jawohl. Oh, nur zwei. Und wir haben auch schon verloren. Scheißdreck. Weckert. Shoot 'em all. Pass auf, wo ist denn der andere hin? Die Herrschaften könnten eigentlich auch anschauen. So, wo sind die jetzt? Da sind sie. So, hier unten haben wir einen Panzer verloren. Aber wir könnten den besitzen. Der hat nämlich bloß ein beschädigtes Geschütz. Und das kann man wieder reparieren. Flammenwerfer. Ja, so einen brauch ich im Moment nicht. Ready, sir. So, seht ihr das? Ein Stuck haben wir erobert. As you ordered, sir. Oh, da ist ein Panther. Your units are under attack. What now, sir? Kill those Krauts. I'm all ears, sir. Got me. Ja, den werden wir wahrscheinlich nicht schaffen. Officer here. Buam, uffa da. Hey, da schau her. Wir haben den Panther beschädigt. Einen da. Da ist das Reparaturfahrzeug. Ready, sir. Move into position, Commander. So, wie schaut bei denen aus? Gut. Die könnten nämlich jetzt da schauen. Denn da unten werden wahrscheinlich noch ein paar Deutsche lauern. Oh, da ist einer. Your units are under attack. Das war ein Stuck. Move into position, Commander. Hey, Moment einmal. Da war so ein Hummel. Scheiße, es war Hummel. At your orders. Gunner running. Rifleman at your service, sir. Moving to position, Commander. Aber wir haben zumindest den Ding erobert. Den Panther. Ready, sir. Pass auf, jetzt schauen wir mal. Da oben. Vielleicht sollte er nicht gerade viere fahren. Denn wenn unser Reparaturfahrzeug weg ist, dann sind auch unsere Panzer weg. Weil wir nichts mehr reparieren können. Your units are under attack. Da sind ein paar Schützen. Oh, da. Jawohl, weg ist der Panther. So, wo fährt der spazieren? Nicht gut. Rifleman at your service, sir. Your units are under attack. Scheiße! Changing position. Wer steht denn da jetzt drin? Soldier ready. Die sitzen da im Haus drin. Ready, sir. Ja, Moment. Moment. Können wir denn mit denen da durch? Da ist der Sanitäter am Werke. Können wir da durch? Da ist eine Sperre. Let's go. Haben denn wir einen Pionier dabei? Nicht, gell? Scheiße. Denn der Pionier kann das wegrammen. Ja, kann er da. Haben wir vielleicht da mal einen Pionier? Verdammt, da ist die Schützen. Ready to fight. What now, sir? Ja, gut, haben wir keinen. Here I am, Commander. So, pass auf. Wie mach ich das jetzt? Die sitzen auf jeden Fall da in die Gebäude drin, die Säcke. Your units are under attack. Kill those Krauts! Get 'em! So, wir müssen die da rausschießen. Meinetwegen reißen wir das ganze Haus ab. Geht das? Ja, da werden sich die Bewohner freuen, gell? Open fire! Wenn wir ihnen die ganzen Häuser niederreißen. Opening fire! Ready, sir! Was ist schon da? Moment, heißt 15 Deutsche noch. Wo sind die? Da sind sie. Fire, fire! Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. Soldier ready. Fire, fire! So, wer noch? Was war denn das jetzt? Das Gebäude noch. Und das heißt immer noch sechs Deutsche? Moving out. Ach so, das war's schon. Victory is yours. Genau, der Sieg gehört uns. Es war hart umkämpft. Aber letztendlich haben wir gewonnen.